Es ist November 2017, mein Mädchen, du fehlst mir so. Wir sind uns so nah gewesen, du und ich. Jetzt liegen 600 Kilometer zwischen uns, aber ich weiß, dass unsere Seelen für alle Zeit miteinander verwoben sind, dass sich die Kraft unserer Energiefelder immer anziehen wird. Als mich die Dunkelheit fortrief Ende März, brach mein Herz. Mir war, als ließe ich mein Kind zurück, als gäbe ich meine Familie auf. Ich konnte nicht anders, meine Liebe, der Zusammenbruch zerstörte meine ganze Welt. Dass eine schwarze Waldkatze einmal meine Seelenschwester sein würde, habe ich mir nie erträumt. Doch vieles geschieht, was wir uns nie erträumen, und Dinge passieren, die wir nicht vorhersehen. Du bleibst für immer mein großes Wunder, mein edles Mädchen. Ich werde dich nie vergessen, meine kleine, zauberhafte Kiwi, dich und deine goldenen Drachenaugen. Ich erinnere mich an so viele Dinge, an all diese kleinen, feinen Momente mit dir. Du warst immer bei mir, mir immer ganz nah. Jetzt sind wir weit voneinander entfernt, aber ich finde Trost darin, dass sich liebe Menschen um dich kümmern, obwohl es mir schwer fällt, nicht mit einem traurigen Gefühl der Sehnsucht an dich zu denken. Ich glaube, sich verabschieden zu müssen, ist das Schwerste, was dieses Leben von uns fordert. Ich weiß wirklich nicht, was schwerer ist. Ich vermisse dich, kleiner Kian, so habe ich dich manchmal genannt, oder Rangel, oder Gangi. Ein Wort, das ich aus dem siebenbürgischen Dialekt meiner Familie lieh und das meine Mutter immer zu mir sagte, als ich noch ein kleiner Junge war. Es heißt tatsächlich kleiner Junge. Nun bist du freilich eine stolze, bezaubernde Dame, doch was spielen Namen schon für eine Rolle? Am Ende sind es bloß Illusionen, die wir heranziehen, um die Welt dort draußen zu bewerten. Du bist ein Wunder für mich, und Wunder brauchen keine Einordnung, um wunderbar zu sein. Was man auch über sie sagen würde, ihre Wunderkraft bliebe davon unberührt. Weißt du, was ich immer mochte, Kiwi? Unser Lieblingsritual, Flummi spielen. Das haben wir fast jeden Tag getan. Ich machte dann immer dieses Signalgeräusch. Und du kamst alsbald darauf zu mir, liefst durchs Arbeitszimmer, sprangst auf meinen Schreibtisch hinauf auf den Drucker, von wo aus der Blick frei war, zu dem Regalfach mit dem roten Türchen, hinter welchem sich der Flummi verbarg, was du ganz genau wusstest, mein schlaues Mädchen. Und dann spähtest du so lange dorthin, bis ich endlich die Regaltür öffnete. Du den Flummi klauen konntest, um zunächst damit zu verschwinden, bevor wir dann anfingen zu spielen. Ob du dich manchmal auch daran erinnerst? Ob du dich daran erinnern könntest, wenn du mich noch einmal dieses Geräusch machen hören würdest? Ich wünsch mir so sehr, dass du mich nicht vergessen hast. Die Menschen sagen, es sind bloß Tiere und sie vergessen dich. Ich glaube das nicht. Und was soll das überhaupt heißen? Muss sich der Mensch denn immer derart überordnen, als ginge es auf dieser Erde nur um seine Gefühle? Der Tierwelt und Natur das feine, feinfühlende und feinseelische absprechen, sie auf Triebhaftigkeit, Instinkt und Funktion reduzieren? Da ist mehr als nur das an der Schwelle stattfindende. Da sind feine Seelen, die mit uns durch feine Stränge verbunden sind, deren Aura unsere berührt. Mein zart schönes Mädchen, du hast es mir bewiesen, und ich glaube, ohne dich hätte ich es selber nicht geglaubt. Als du krank warst, Kiwi, tat auch meine Seele weh. Zu sehen, wie schlecht es dir ging, war kaum ertragbar. Wir mussten so oft zum Tierarzt und ich weiß, wie schwer dir all diese Wege fielen, die Fahrten im Auto, die Stunden im Wartezimmer. Zuerst war es dein Auge gewesen, das sich so schlimm entzündet hatte. Dann die Wunde am Bauch nach deiner Kastrations-OP.
zu sehen, wie dein Willen brach und sich dein Geist zurückzog, als du den Kragen tragen musstest, wie dein Hunger abnahm und dein Spieltrieb verloren ging. Dein stolzer, freier Blick ins Bodenlose fiel, war eine schlimme Erfahrung. Ich litt mit dir und versuchte, so gut ich konnte, für dich da zu sein. Aber es dauerte und dauerte. Mehrere Wochen vergingen, bis die Krankheit endlich vorüber war und dein Lebenswillen neu erwachte. Du wieder Freude am Fressen fandest, wieder spielen wolltest und mit frischem, aufrechten Blick deine Umgebung erkundigtest. Das war eine schwere Zeit damals. Aber auch die Schwere bleibt nicht für immer. Selbst wenn sich ihre Tage zu Monaten zusammenzählen lassen und manchmal sogar zu Jahren. Eines Tages geht sie fort und neues Licht erhält den Raum, der voller Schatten war. Gemeinsam haben wir die Dämmerung damals überwunden und die Enge durchstanden, mein mutiges Mädchen. Ich danke dem Licht des Universums, dass es für uns da war, als wir seine Kraft am dringendsten benötigten. Auch wenn ich oftmals dunkle Gedanken habe, so weiß ich doch, dass dieses Leben gut und richtig ist. Ich habe mich oft gefragt, was du gedacht hast, wenn deine Blicke hinaus in die Welt schweiften. Hat sie dich erschlagen gegenüber der Beschaulichkeit unserer kleinen Wohnung? Oder gerufen, um die Abenteuer einer Streunerin zu erleben? Du warst immer so konzentriert, immer fokussiert, dein feiner Geist in komplexe Tiefen versunken. Ach, mein feines Mädchen, du Wunder der natürlichen Welt. Ich frag mich immer wieder, wie wir der Natur so viel Leid antun können, wie all jene Grausamkeit nur so selbstverständlich werden konnte. Wir sind als Erdbevölkerung irgendwo an einer wichtigen Stelle in eine Richtung abgebogen, die sich weit fortzweigt von der Natürlichkeit und Freiheit allen Lebens. Wohin wird dieser Weg führen? In eine zerstörte Welt? Ich weiß es nicht. Weiß nur, wie friedlich und harmonisch wir zwei immer waren. Du hast dich bei mir sicher gefühlt, weil du wusstest, dass ich auf dich Acht geben würde. Warst immer bei mir. Immer ganz nah, ob ich arbeitete oder schrieb, nachdachte und grübelte, Gitarre spielte oder etwas aß, zu welcher Tageszeit auch immer. Ach Kiwi, treues Mädchen, selbst wenn ich mich ausruhte nach einem mühseligen Tag oder noch schlief, die letzte Stunde vor dem erwachenden Morgen, du warst bei mir und hast auf mich aufgepasst. Und ich habe dich verlassen, bitterem Schmerz und dunklen Kräften folgend. Gott, wie du in den letzten Tagen ununterbrochen auf meinen gepackten Sachen und den Umzugskartons lagst, als alles unumgänglich vorbereitet war. Du wusstest Bescheid, wusstest, dass ich gehen würde. Es tut mir so leid, meine Liebe. Und wie du zu mir hochblicktest, als dann alles leergeräumt war, kurz vor unserem Abschied. Du lagst auf dem leeren Arbeitszimmerboden und dein Blick zitterte. Ich wünschte, ich könnte die Zeit zurückdrehen. Wie soll man damit umgehen, dass alles irgendwo, irgendwann endet? Wie aushalten, dass man dann und dort machtlos dagegen sein wird? Ist es wirklich so, dass unsere Lebenswege bereits geschrieben sind, ehe wir diesen Planeten betreten? Wie frei sind wir dann? Sind wir bloß Roboter, programmiert und ferngesteuert, wie der technokratische Dämon, den wir erschaffen haben? Und doch glaube ich, dass das nur die halbe Wahrheit ist. Da ist mehr als das Ende, mehr als die Erinnerung, mehr als alles, woran wir glauben und wovon wir überzeugt sind. Da ist mehr, weitaus mehr. Ich liebe dich, mein wunderbares Mädchen, ganz fest und tief. Ich liebe dich so sehr, meine kleine Kiwi.